Träum ich? Warte! Unmöglich. Du bist doch tot. So? Ich hab dich selbst. Als könnte ich das jemals vergessen. Es ist meine liebste Erinnerung an uns beide. Hör zu, Cloud. Ich habe eine Bitte an dich. Dieser Planet liegt im Sterben. Ganz unbemerkt. Still. Ohne zu klar. Du willst sicher nicht tatenlos dabei zusehen. Nicht wahr? Mutter. Mutter. Wenn die Welt untergeht, dann wird auch deine so anmutig brennende Heimat für immer verschwinden. Und mit ihr das Flehen jener Mutter um das Leben ihres geliebten Sohnes. So wie ihre Pein, als ich sie mit meinem Schwert durchbohrte. Der Verlust der innigen Verbindung zwischen uns wäre schmerzvoller als mein eigener Tod. Also, Cloud. Leih mir deine Kraft. Komm schon. Es ist gar nicht schwer. Cloud. Lauf weg. Flieh. Überlebe. Halt einmal! Sehr schön. So ist's gut. Du sollst mich nicht vergessen. Hu-h-h-h! Huh-h! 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 Hi-h! Mein Traum! Ich hab wohl zu viel Marco abbekommen. Huh... Gut. ...